Und somit grüß dich zu diesem kurzen Infovideo. Und zwar Folgendes, für dich wichtig, wenn du mich schon länger verfolgst und solltest du durch puren Zufall auf dieses Video gekommen sein, grüß dich. Und zwar Folgendes, der Augenblick ist da. Ich habe jetzt lange überlegt, ob ich das so machen soll oder nicht. Ich habe mich für die andere Variante entschieden. Fangen wir mal an. Ich persönlich habe jetzt noch zwei Baustellen in meinem Leben. Die eine, naja, ist nicht so wichtig für die. Die zweite ist aber wichtiger für die, da ich persönlich noch was erledigen muss für mich selber. Und da geht's auch ein bisschen um meine Gesundheit et cetera. Ist nichts Tragisches. Aber wenn ich dir zeige, was ich da für einen Weg zurücklegen muss, dann siehst du es ein bisschen anders. Ich gehe in Schichtbetrieb arbeiten und ich wohne da, dort arbeite ich und dort muss ich hin. Genau, nächsten Termin habe ich erst im Oktober. Und ich möcht so jetzt da, ja, nicht weitermachen. Genau. Wie wird das Ganze jetzt ablaufen? Das wird so ablaufen. Fallout 4 wird weitergehen. Mass Effect wird fertig werden. Mass Effect 2 fange ich dann an, mache ich dann weiter, wenn ich fertig bin. Es bleibt alles gespeichert, die Spielstände bleiben, et cetera und so weiter und so fort. Das Programm läuft ganz normal weiter. Ich lasse auch alles, wenn du auf meine Hauptseiten schaust, derzeitige Let's Plays, das bleibt alles so, wie es ist. Es wird alles immer nur ein bisschen erneuert et cetera, umgestellt und viele Spiele werden eigene Playlisten kriegen am Hauptkanal, wo du dann siehst, die gehen weiter. Genau. XCOM habe ich drei Episoden, glaube ich. Ja, da habe ich nicht viel mehr gespielt, aber das, was ich bis jetzt da gespielt habe, hat mir gefallen. The Forest hat drei Episoden, glaube ich, ja. Unser Community Let's Play, was ich damals angekündigt habe. Und kannst Kommentare schreiben, kannst mir Tipps geben, Tipps, Tricks et cetera. Aber bitte nicht spoilern, das mag ich nicht, weil sonst muss ich den Kommentar blockieren. Ich mag nicht wissen, um was es in der Story geht, ich weiß es bis heute noch nicht und das ist auch gut so, genau. Und vieles wird auslaufen. Fallout 4 habe ich am meisten aufgenommen. Das wird dann wahrscheinlich bis zu dem Zeitpunkt, wo ich für mich selber fertig bin, laufen. Und ich werde den Kanal immer wieder bearbeiten, werde auch eure Kommentare beantworten und so weiter und so fort. Zu jeder Sendung, zu jeder Serie et cetera, wie du das einmal nennen willst, zu jedem Let's Play Video, Punkt, Punkt, Punkt. Kurz und schmerzlos, am Wochenende ist das DTM-Rennen am Semmering, am Red Bull Ring, da bin ich oben. Das werde ich mir anschauen. Im November ist das Konzert in Linz, dort bin ich auch dabei, je nachdem, ob ich dort filmen kann, ein paar Eindrücke filmen, wirst du dann noch sehen. Ansonsten vielleicht kann ich ein paar Fotos schießen, schauen wir mal, wie es geht. Und sobald ich für mich fertig bin, wird es wieder ein Infovideo geben und wie es dann weitergeht. Beziehungsweise es geht so genau weiter, wie ich schon seit Wochen und Monaten in den Infovideos euch informiert hab. Brauchts nur auf der Hauptseite ein bisschen mal umschauen. Das Wichtigste ist alles da. Und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Rein theoretisch, ich nimm mir die Zeit, ich bin ein Mensch, ich lass mich vom Stress des Alltages nicht einholen. Ich nimm mir die Zeit, die ich brauch. Und die Programme beziehungsweise das, was ich geplant hab, das wird auch durchgezogen. Es wird sich halt alles nur jetzt da ins 2024er Jahr verschieben. Genau. Also dann, ich hoff, du hast ein bisschen Verständnis dafür und wir hören und sehen uns dann zu passender Zeit wieder. Wenn's soweit ist, informiere ich dich, wie's weitergeht und was alles kommt, beziehungsweise brauchst nur ein bisschen rumschauen auf dem Kanal. Es ist alles schon gesagt worden. Und vielleicht habe ich für 2024 dann weitere Dinge, die ich mache und euch dann zeigen kann. Kurz und schmerzlos. Passt. Also dann, ich hoff, ich konnte jetzt ein bisschen informieren und wir hören und sehen uns dann, wann's wieder soweit ist. Genau. Ich bleib aber am Ball, beziehungsweise bleib auf YouTube soweit erhalten. Und es geht ganz normal weiter. Und sobald sich was ergibt, beziehungsweise ich werd dich einfach informieren, Sendepläne wirst du immer wieder kriegen, auf e bestimmte Zeit, sobald ich alles fertig hab, soweit. Und den Rest siehst du dann, wann's soweit is. Wir hören uns spätestens im 2024er Jahr. Im Jänner hoff ich halt, dass alles soweit fertig is. Und dann geht's wieder volle Power weiter. Bis zum nächsten Mal und danke für euer Verständnis. Baba dabei.